Ich muss gestehen, dass ich in meiner Praxis schon die kuriosesten Geschichten gehört habe. Aber eine ist mir besonders im Gedächtnis geblieben. Da sitzt mir vor einigen Monaten ein Ehepaar gegenüber, verheiratet seit 35 Jahren, wie sie stolz erzählen. Und dann sagt die Frau zu mir: Herr Doktor, ich liebe meinen Mann über alles, aber wenn er schnarcht, dann klingt das, als würde ein Presslufthammer mit einem Elefanten kämpfen. Ihr Mann schaut mich an und meint trocken: Sie übertreibt, es sind höchstens 2 Elefanten. Wir haben alle herzlich gelacht, aber hinter diesem Humor steckt etwas, das viele von uns kennen: Schnarchen. Dieses nächtliche Phänomen, das zwischen einem sanften Säuseln und einem donnernden Orchester schwanken kann. Mal bringt es uns zum Schmunzeln, mal zur Verzweiflung. Und manchmal, das werden wir heute besprechen, sollte es uns auch zum Nachdenken bringen. Heute widmen wir uns einem Thema, das zunächst harmlos klingt, aber tatsächlich ein faszinierender Blick in die Komplexität unseres Körpers ist. Schnarchen ist nämlich viel mehr als nur ein lästiges Geräusch in der Nacht. Es ist ein Fenster in unsere Atmung, unsere Gesundheit und manchmal auch in unsere Beziehungen. Als HNO-Arzt begegne ich diesem Thema täglich und ich kann Ihnen sagen, es gibt kaum etwas, was Menschen so sehr beschäftigt wie die Frage, ob ihr Schnarchen normal ist oder ob sie sich Sorgen machen sollten. Deshalb nehme ich Sie heute mit auf eine Reise durch die Welt der nächtlichen Geräusche. Eine Reise, die überraschend aufschlussreich sein wird. Stellen Sie sich vor, Sie pusten durch einen Strohhalm. Solange der Strohhalm schön gerade und frei ist, geht das völlig geräuschlos. Aber sobald der Strohhalm an einer Stelle zusammengedrückt wird oder sich verengt, beginnt es zu pfeifen, zu summen oder zu vibrieren. Genau das passiert in unserem Hals, wenn wir schnarchen. Während wir schlafen, entspannen sich die Muskeln in unserem Rachenbereich. Das ist völlig normal und auch wichtig für unsere Erholung. Manchmal entspannen sie sich aber so sehr, dass die Atemwege ein wenig enger werden. Die Luft, die wir einatmen, muss sich dann ihren Weg durch diese verengten Stellen bahnen. Und dabei entstehen die Geräusche, die wir als Schnarchen kennen. Die Hauptakteure in diesem nächtlichen Konzert sind meist der weiche Gaumen, das Zäpfchen und manchmal auch die Zunge. Diese Strukturen flattern und vibrieren im Luftstrom, ganz ähnlich wie ein Segel im Wind. Und je nach Form, Größe und Spannung dieser Segel entstehen die unterschiedlichsten Töne und Lautstärken. Ich erinnere mich an einen Patienten, der mir einmal sagte: Herr Doktor, meine Frau behauptet, ich könnte mit meinem Schnarchen eine ganze Blaskapelle ersetzen. Als wir uns seine Anatomie genauer angeschaut haben, wurde klar, warum. Er hatte einen besonders großen, weichen Gaumen und ein ausgeprägtes Zäpfchen, eine Kombination, die tatsächlich für beeindruckende akustische Effekte sorgen kann. Die gute Nachricht zuerst: Die meisten Menschen, die schnarchen, tun dies völlig harmlos. Wir sprechen dann vom sogenannten primären oder habituellen Schnarchen. Das ist wie ein alter Motor, der etwas lauter läuft, aber trotzdem zuverlässig seinen Dienst tut. Harmloses Schnarchen hat einige charakteristische Eigenschaften. Es ist meist gleichmäßig, verändert sich nicht dramatisch in der Lautstärke und der Schnarchende wacht nicht davon auf. Vor allem aber, und das ist wichtig, gibt es keine Atemaussetzer. Die Atmung fließt kontinuierlich, auch wenn sie geräuschvoller ist als im Wachzustand. Oft entsteht dieses harmlose Schnarchen durch einfache veränderbare Faktoren. Ein Glas Wein am Abend kann die Muskelentspannung verstärken und das Schnarchen fördern. Eine verstopfte Nase durch einen Schnupfen zwingt uns zur Mundatmung, was ebenfalls Schnarchen begünstigt. Auch die Schlafposition spielt eine Rolle. In Rückenlage rutscht die Zunge leichter nach hinten und verengt die Atemwege. Ich hatte einmal eine Patientin, die verzweifelt zu mir kam, weil ihr Mann plötzlich angefangen hatte zu schnarchen. Nach einem ausführlichen Gespräch stellte sich heraus, dass er vor 3 Monaten mit dem Rauchen aufgehört hatte. Eigentlich eine wunderbare Sache. Aber die Gewichtszunahme, die oft mit dem Rauchstopp einhergeht, hatte dazu geführt, dass sich die Verhältnisse in seinem Rachenraum leicht verändert hatten. Ein paar Kilo weniger und das Problem war gelöst.
Aber es gibt auch die andere Seite der Medaille. Manchmal ist Schnarchen mehr als nur ein akustisches Phänomen, es kann ein Hinweis auf ein ernsthaftes Problem sein. Wir sprechen dann von der obstruktiven Schlafapnoe, einem Zustand, bei dem die Atemwege während des Schlafs nicht nur verengt, sondern zeitweise komplett blockiert werden. Das Tückische an der Schlafapnoe ist, dass sie sich oft schleichend entwickelt. Was als harmloses Schnarchen beginnt, kann sich über Jahre zu einem ernsten Gesundheitsproblem entwickeln. Die Betroffenen merken es meist nicht selbst, sie schlafen ja. Es sind die Partner, die die Alarmzeichen bemerken. Das Schnarchen wird unregelmäßiger, es gibt Pausen, in denen die Atmung komplett aussetzt, gefolgt von heftigem, schnappenden Luftholen. Ich erinnere mich an Herrn Müller, einen 58-jährigen Ingenieur, der zu mir kam, weil seine Frau sich ernsthafte Sorgen machte. Sie hatte begonnen, nachts wach zu bleiben und zu zählen, 15 Sekunden, 20 Sekunden, manchmal sogar 30 Sekunden ohne einen einzigen Atemzug. Dann ein lautes Schnarchen, als würde er wieder zum Leben erwachen. Ich habe Angst, dass er eines Nachts nicht mehr aufwacht, sagte sie mir. Die Folgen einer unbehandelten Schlafapnoe gehen weit über das nächtliche Geschehen hinaus. Der Körper wird permanent gestresst. Jeder Atemaussetzer ist für ihn ein kleiner Notfall, der Sauerstoffgehalt im Blut sinkt, das Herz muss härter arbeiten, der Blutdruck steigt. Über Jahre kann das zu Herz-Kreislauf-Erkrankungen, Diabetes und anderen ernsthaften Problemen führen. Lassen Sie mich einen Moment bei einem Aspekt verweilen, der oft übersehen wird: den Auswirkungen auf die Lebenspartner. Schnarchen ist nicht nur ein Problem für den Schnarchenden, es betrifft die ganze Familie, besonders aber den Partner, der das Schlafzimmer teilt. Ich habe Paare erlebt, die nach 20 Jahren glücklicher Ehe in getrennten Schlafzimmern schlafen mussten. Das mag praktisch sein, aber es verändert etwas in einer Beziehung. Die Intimität, die im gemeinsamen Schlaf liegt, das Gefühl von Nähe und Geborgenheit, geht verloren. Eine Patientin erzählte mir einmal: Ich liebe das Gefühl, neben meinem Mann einzuschlafen, aber ich kann es nicht mehr ertragen. Ich liege stundenlang wach, werde immer wütender und am nächsten Tag sind wir beide schlecht gelaunt. Sie hatte recht damit, dass Schlafmangel nicht nur müde macht, sondern auch die Stimmung und die Beziehung belastet. Aber hier ist die wichtige Botschaft: Man muss das nicht einfach hinnehmen. Es gibt Lösungen und es lohnt sich, sie zu suchen. Nicht nur für die eigene Gesundheit, sondern auch für die Beziehung. Bevor wir zu den medizinischen Lösungen kommen, möchte ich Ihnen einige einfache Strategien vorstellen, die oft schon eine deutliche Verbesserung bringen können. Es sind kleine Veränderungen mit großer Wirkung. Die Schlafposition ist ein guter Anfang. Seitenschläfer schnarchen deutlich weniger als Rückenschläfer. Ein alter Trick, den ich gerne empfehle: Nähen Sie einen Tennisball in den Rücken Ihres Schlafanzugs. Das klingt verrückt, aber es funktioniert. Sie werden sich automatisch auf die Seite drehen. Das Gewicht spielt ebenfalls eine wichtige Rolle. Jedes Kilo weniger kann die Situation verbessern. Ich sage meinen Patienten immer: Sie müssen nicht perfekt sein, aber jede Verbesserung zählt. Auch der Verzicht auf Alkohol am Abend kann Wunder wirken. Alkohol entspannt die Rachenmuskulatur zusätzlich und verstärkt das Schnarchen. Eine freie Nase ist Gold wert. Nasenspülung mit Salzwasser, abschwellende Nasensprays bei akuten Problemen oder die Behandlung einer chronischen Nasennebenhöhlenentzündung können das Schnarchen deutlich reduzieren. Manchmal sind es wirklich die einfachen Dinge. Nun kommen wir zu der Frage, die mir am häufigsten gestellt wird: Wann sollte ich mir professionelle Hilfe holen? Die Antwort ist einfacher, als Sie vielleicht denken. Suchen Sie einen Arzt auf, wenn das Schnarchen Ihr Leben oder das Ihrer Familie beeinträchtigt. Wenn Sie trotz ausreichend Schlaf tagsüber müde sind, wenn Sie sich nicht erholt fühlen, wenn Ihr Partner Atemaussetzer bemerkt oder wenn Sie selbst mit einem Erstickungsgefühl aufwachen. Auch wenn das Schnarchen plötzlich auftritt oder sich stark verändert, sollten Sie das abklären lassen. Manchmal stecken behandelbare Ursachen dahinter, von einer vergrößerten Rachenmandel bis hin zu strukturellen Veränderungen,
die wir korrigieren können. Der Gang zum HNO-Arzt ist übrigens viel unkomplizierter, als viele denken. Wir schauen uns ihre Nase, ihren Rachen und ihre Schlafgewohnheiten an. Manchmal empfehlen wir eine Schlafuntersuchung, um genau zu verstehen, was nachts passiert. Aber keine Sorge, das ist heute viel einfacher und komfortabler als früher. Viele Untersuchungen können Sie sogar zu Hause durchführen. Die gute Nachricht ist, wir haben heute sehr effektive Behandlungsmöglichkeiten für Schnarchen und Schlafapnoe. Von einfachen Hilfsmitteln bis hin zu modernen Therapien ist für fast jeden etwas dabei. Für Menschen mit Schlafapnoe ist die CPAP-Therapie oft die erste Wahl. Das klingt kompliziert, ist aber eigentlich ganz einfach. Ein kleines Gerät sorgt dafür, dass die Atemwege durch einen sanften Luftdruck offen gehalten werden. Moderne Geräte sind leise, komfortabel und sehr effektiv. Für andere gibt es individuell angepasste Zahnschienen, die den Unterkiefer leicht nach vorne verlagern und so die Atemwege erweitern. Oder wir können strukturelle Probleme operativ korrigieren, von der Nasenscheidewand bis hin zu überschüssigem Gewebe im Rachenraum. Das Wichtigste ist, jeder Mensch ist anders und deshalb braucht jeder eine individuelle Lösung. Was bei dem einen funktioniert, muss bei dem anderen nicht wirken. Deshalb ist eine gründliche Untersuchung so wichtig. Lassen Sie mich zum Schluss noch einmal zu dem Ehepaar vom Anfang zurückkehren. Nach einer gründlichen Untersuchung stellte sich heraus, dass der Mann tatsächlich eine leichte Schlafapnoe hatte. Wir haben ihm eine Zahnschiene angepasst und er hat außerdem ein paar Kilo abgenommen. Heute schnarcht er immer noch, aber deutlich leiser und ohne Atemaussetzer. Aber lassen Sie mich Ihnen den ganzen Weg erzählen, denn er zeigt so schön, wie Veränderung möglich ist. Als die beiden das erste Mal zu mir kamen, war die Situation angespannt. Sie hatten schon seit Monaten in getrennten Zimmern geschlafen und beide waren erschöpft. Er von den nächtlichen Atemaussetzern, sie vom ständigen Sorgen und Wachliegen. Wir streiten wegen allem und nichts, hatte sie mir gestanden. Ich glaube, wir sind beide einfach zu müde für unsere Ehe. Die Diagnose war für sie zunächst ein Schock. Schlafapnoe klang bedrohlich, medizinisch, nach einem echten Problem. Aber ich konnte Ihnen versichern, es war eine leichte Form und es gab gute Behandlungsmöglichkeiten. Wir haben gemeinsam einen Plan entwickelt. Die Zahnschiene war nur ein Baustein. Er hat begonnen, abends weniger und früher zu essen, hat das Glas Wein gestrichen und ist wieder regelmäßig spazieren gegangen. Kleine Schritte, aber jeder einzelne hat geholfen. Was mich besonders gefreut hat: Sie haben sich gegenseitig unterstützt. Sie ist mit spazieren gegangen, er hat geduldig die ersten Nächte mit der ungewohnten Schiene durchgestanden. Wir waren wieder ein Team, sagte sie später zu mir. Und das Schöne ist, die Verbesserung kam nicht über Nacht, aber sie kam stetig. Nach 2 Wochen bemerkte sie die ersten ruhigeren Nächte. Nach einem Monat wagten sie es wieder, im gleichen Bett zu schlafen. Nach 3 Monaten fühlten sie sich beide wie neugeboren. Als ich die beiden vor kurzem wiedergesehen habe, sagte seine Frau lächelnd: Jetzt klingt es höchstens noch wie ein Kätzchen, das mit einem kleinen Hund kämpft. Ihr Mann fügte hinzu: Und wir schlafen wieder im gleichen Bett. Aber dann wurde sie ernst und sagte etwas, das mich sehr bewegt hat. Wissen Sie, Herr Doktor, wir haben nicht nur unseren Schlaf zurückgewonnen, wir haben unsere Ehe gerettet. Ich wäre nie auf die Idee gekommen, dass Schnarchen so viel mit Liebe zu tun haben kann. Diese Geschichte zeigt, was ich Ihnen heute mitgeben möchte. Schnarchen ist normal, aber es muss nicht einfach hingenommen werden. Ob es um die Lebensqualität geht, um die Beziehung oder um die Gesundheit, es gibt fast immer Möglichkeiten zur Verbesserung. Und manchmal, das ist das Wunderbare an meinem Beruf, können wir mit relativ einfachen Mitteln so viel bewirken. Ich denke dabei auch an andere Patienten. Da war der 45-jährige Lehrer, der endlich wieder mit Energie vor seinen Klassen stehen konnte, nachdem wir seine Schlafapnoe behandelt hatten. Oder die junge Mutter, die nach der Korrektur ihrer Nasenscheidewand zum ersten Mal seit Jahren wieder durchschlafen konnte. Jede dieser Geschichten erinnert mich daran, warum ich diesen Beruf so liebe.
Wir können Menschen zu einem besseren Leben verhelfen, oft mit weniger Aufwand, als sie sich vorstellen. Haben Sie keine Scheu, das Thema anzusprechen, weder zu Hause noch beim Arzt. Schnarchen ist nichts Peinliches, sondern ein weit verbreitetes Phänomen, mit dem wir Ärzte täglich zu tun haben. Wir haben schon alles gehört und gesehen. Und unser einziges Ziel ist es, Ihnen und Ihrer Familie zu einem besseren Schlaf zu verhelfen. Vertrauen Sie mir. In meiner Praxis herrscht eine Atmosphäre des Verständnisses und der Professionalität. Hier gibt es keine Bewertung, keine Scham, nur den gemeinsamen Wunsch nach einer Lösung. Und falls Sie sich fragen, ob Ihr Problem vielleicht zu klein oder zu unwichtig ist, das ist es nicht. Ich habe gelernt, dass es keine kleinen Probleme gibt, wenn sie das Leben beeinträchtigen. Ein Patient sagte mir einmal: Herr Doktor, Sie haben mir nicht nur das Schnarchen genommen, Sie haben mir meine Selbstachtung zurückgegeben. Er hatte jahrelang unter den Hänseleien seiner Familie gelitten und sich geschämt. Nach der Behandlung war er wie verwandelt. Selbstbewusster, fröhlicher, offener. Denn eines ist sicher: Guter Schlaf ist nicht nur ein Luxus, sondern ein Grundbedürfnis. Wir alle verdienen es, morgens erholt aufzuwachen, und unsere Partner verdienen es, ruhig schlafen zu können. Schlaf ist die Grundlage für alles andere, für unsere Gesundheit, unsere Stimmung, unsere Beziehungen, unsere Leistungsfähigkeit. Wenn wir schlecht schlafen, leidet unser ganzes Leben darunter. Wenn wir gut schlafen, sind wir die beste Version von uns selbst. Deshalb möchte ich Sie ermutigen: Nehmen Sie Ihr Wohlbefinden ernst. Hören Sie auf Ihren Körper und auf die Menschen, die Ihnen nahestehen. Wenn Ihre Partnerin sagt, dass Sie schnarchen, dann nehmen Sie das als Hinweis, nicht als Kritik. Wenn Sie tagsüber müde sind, obwohl Sie genug geschlafen haben, dann kann das ein wichtiges Signal sein. Wenn das Schnarchen Ihre Beziehung belastet, dann ist es Zeit zu handeln. Und hier ist noch etwas Wichtiges. Die Behandlung von Schnarchproblemen ist heute so fortgeschritten und vielfältig, dass wir für fast jeden eine passende Lösung finden können. Von einfachen Verhaltensänderungen über technische Hilfsmittel bis hin zu modernen Operationstechniken, die Palette der Möglichkeiten ist breit. Das bedeutet, egal wie schwerwiegend Ihr Problem erscheint, es gibt Hoffnung und es gibt Hilfe. Wenn Sie sich in den Geschichten von heute wiedererkannt haben, dann zögern Sie nicht. Sprechen Sie mit Ihrem Partner, führen Sie ein ehrliches Gespräch über die Situation. Beobachten Sie Ihr Schlafverhalten bewusst. Gibt es Muster, bestimmte Auslöser? Und scheuen Sie sich nicht, professionelle Hilfe zu suchen. Ein Termin beim HNO-Arzt ist der erste Schritt zu besseren Nächten und erholsameren Tagen. Manchmal sind es wirklich die kleinen Veränderungen, die den größten Unterschied machen. Ein Patient von mir hat sein Schnarchproblem allein dadurch gelöst, dass er sein Kopfkissen gewechselt hat. Ein anderer hat eine spezielle Schlafposition gefunden, die alles verändert hat. Wieder andere brauchten eine umfassendere Behandlung, aber alle haben eine Verbesserung ihrer Lebensqualität erfahren. Was mich als Arzt immer wieder beeindruckt, ist die Dankbarkeit meiner Patienten. Nicht wegen einer lebensrettenden Operation oder einer spektakulären Diagnose, sondern wegen etwas so Grundlegendem wie gutem Schlaf. Sie haben mir mein Leben zurückgegeben, höre ich oft. Und das stimmt in gewisser Weise. Guter Schlaf gibt uns unser Leben zurück, unsere Energie, unsere Freude, unsere Beziehungen. In diesem Sinne wünsche ich Ihnen und Ihren Lieben erholsame, ruhige Nächte, mit genau der richtigen Menge an nächtlicher Musik. Denken Sie daran: Sie haben es verdient, gut zu schlafen. Ihre Familie hat es verdient, dass Sie ausgeruht und glücklich sind. Und falls das Schnarchen diesem Glück im Weg steht, dann wissen Sie jetzt: Es gibt einen Weg nach vorn. Sie müssen ihn nur gehen. Bis zum nächsten Mal, wenn wir wieder gemeinsam in die faszinierende Welt der HNO-Heilkunde eintauchen.